Ja, obwohl ich eigentlich schon müde bin, hängen wir jetzt da gleich nochmal einen Aufnahmepart dran an. Herzlich willkommen da bei der nächsten Folge bei Lolo's Adventure. Wir möchten immer noch die Lala befreien und für da wenn wir jetzt den Floor auch noch irgendwie schaffen. Ich könnte die ohne grosse Angst holen da, weil dort hinten hat es immer noch ein Herzchen umeinander. Wenn wir aber noch schauen, dass wir uns da absichern gegen die anderen Gefahren, die da noch auf uns lauern. Den Schneeball haben wir auch noch. Haha, jetzt sind wir uns dafür gefangen. Oh Gott, gut, probieren wir es nochmal. Nächste Try and Error. Also da ist nicht so schlecht gewesen, da. Der ist gerade auch versorgt dort unten. Und den haben wir gleich, glaub ich, runtergeschoben gehabt. Also ich schiebe jetzt den da hin. Jetzt sollten wir eigentlich safe sein. Yes, we are. Und dann haben wir da schönes. Oder halten wir nicht so schönes. Die mal weg da. Die. Nein, das ist jetzt nicht so gut gewesen. Komm jetzt da durch. Ich glaub nicht, gell? Ja, auf dieser Seite hat er mich gerade auch. Und wir haben schon wieder ein Game Over. Egal, wie gesagt, ich bin kein Profi-Gamer, ich bin ein normaler Durchschnittsgamer. Vielleicht bin ich halt auch ein bisschen schlechter als ein normaler Durchschnittsgamer, das ist auch möglich. Was haltet ihr von dem Spiel? Schreibt es mal in die Kommis, würde mich sicher mal noch wundern. Wahrscheinlich mache ich doch den grössten Teil da schon in einer Aufnahmesession. Darum werde ich wahrscheinlich irgendwann bei einem anderen LP darauf zu sprechen kommen, was da die Vorlieben gewesen sind oder was sonst so alles ein bisschen rausgekommen ist. Aber ich werde euch sicher nicht vergessen. Ja, und den habe ich auch nicht gesehen. Jetzt habe ich zu fest auf den Stein geschaut gehabt. Was das eben macht. Also das heisst, wenn, dann muss ich mich da absichern. Dann habe ich auf die Oberrand nicht geschaut, ja, ist gut. Ja, ihr seht, wir müssen mit der Zeit relativ viel beachten da bei diesen Levels. Also das macht das ganze Spiel sicher nicht einfacher. Wie das eh schon ist. Gut, ja, jetzt haben wir es gleich auch noch geschafft. Und den, der, ich weiß jetzt gar nicht, was das bei dem genau war. Da hat es nur zwei. Nein, drei. So Dinger rum, aber wir haben zwei Medusa-Köpfe auf der Seite. Ich glaube, die sind das Hauptproblem. Jetzt probieren wir die mal aus dem Spiel zu nehmen. Ob uns da etwas nützt. Jetzt haben wir noch mal zwei Schneebälle über. Ist die Sache eigentlich relativ klar. Gut. Und dann, oh nein. Ja, tut mir leid, aber die Pfeil-Level da, die mag ich überhaupt nicht. Das ist jetzt etwas, wo mir gar nicht liegt. Jetzt da durchlauf. Dann habe ich selber gefangen. Auflauf, dann bin ich auch gefangen. Schau, ich laufe mal da durch. Gut. Da war eine schlechte Entscheidung gewesen. Wäre wahrscheinlich besser raufgelaufen. Wir holen den mal zuerst. Ich weiß jetzt gar nicht, ob wir den vorher geholt haben oder nicht. Da komme ich auch noch in den Kreis. Ah nein, da komme ich auch nicht. Komme ich an den. Aber runter komme ich nicht mehr. Schneeball habe ich auch nicht. Gehen wir da durch. Holen wir mal den. Da bin ich jetzt auch gefangen. Aber ich vermute, dahinter muss ich ja mal. Jetzt bin ich aber wieder gefangen. Nein, ich komme ja da wieder raus. Aber ich komme da nicht durch, gell? Ja. Habe ich die Chance noch, dass ich irgendwie dort... Ja... Nein. Das sieht schlecht aus. Gut. Next try, hä? Also da bin ich gefangen, effektiv. Gesagt, da kommen wir an, und da kommen wir auch. Der komme ich auch. Dann komme ich an den. An den komme ich auch. So. Dann komme ich an den. Und jetzt muss ich einfach den richtigen Weg gehen, glaub ich. Ja, gut. Haben wir da doch auch Schwein gehabt. Kannst du schauen, Aufnahmezeit. Irgendetwas ist da schief gelaufen. Aber wir probieren es jetzt gleich. Und dann nehmen wir da noch den letzten. Einen müssen wir draussen stehen lassen. So viel ich im Kopf habe. Die Totenköpfe können wir, glaube, genau so relativ einfach einsperren. Und dann die Kiste auch noch irgendwie überbringen. Am besten machen wir die Seite zu. Haben wir da auch noch einen kehren. Ja, das kommt, glaub, gut. Ah, jetzt muss ich noch, ja. Jetzt muss ich noch rundherum laufen, dass überhaupt noch die Kiste dort, die Kiste bringst zum Reinschieben. Hauptsache, es braucht Zeit. Aber dafür sind wir jetzt safe. Und somit hätten wir den nächsten Floor auch geschafft. Vielen Dank fürs Zuschauen und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal natürlich auch wieder dabei. Wenn es euch gefallen hat, dann zeigt mir da gerne. Wenn es euch nicht gefallen hat, dann natürlich auch. Sagen wir, wieso. Wie gesagt, das Ganze ist ein Hobby. Und ich kann nicht garantieren, ob ich jetzt so eine ganze Aufnahmesession mache, damit ich ein bisschen vorbereitet bin oder dass ich ein paar Aufnahmen auf Reserve habe. Aber wir sehen es ja dann. This is not the end of the battle. Und wir sehen uns in der nächsten Folge. Vielen Dank.